Hallöchen, heute habe ich vielleicht die neuen besten Budget-Switches da, und zwar die Akku Cream Yellow und Cream Blue. Die könnten vielleicht ja eben die neuen besten Budget-Switches sein, und die Gateron Pro Yellows ersetzen, die ja schon seit Jahren so die besten waren. Und was sie so gut macht und ob sie dann auch wert sind, sie zu kaufen, das gucken wir gleich mal. Wer die Releases von Akku ein bisschen mitverfolgt hat, der weiß vielleicht, dass Akku schon mittlerweile über 40 verschiedenen Switches rausgehauen hat. Die Cream Switches, die gehören jetzt mittlerweile auch dazu, und da gibt es ja wie gesagt die normalen V3 Cream Yellow und Cream Blue Switches und eben die Pro-Version davon. Die normalen gab es zu kaufen auf akkugear.de für 8,99 € und die Pro gibt es jetzt für 10,99 €. Was die Unterschiede sind, das werde ich gleich nochmal erläutern. Die normalen gibt es sowieso dann nicht mehr zu kaufen, sondern nur noch auf zum Beispiel Case King. Da dürftet ihr auch günstiger wegkommen, denn unter 53 € müsst ihr auf akkugear.de ja eben Versand zahlen, und deswegen wird es da etwas teurer. Hier mal eine kleine Übersicht zu den beiden Switches. Die Yellows sind natürlich linear und die Blues sind eben taktil. Die Operating Force der Yellows ist bei 50 Gramm circa und bei der Blues bei 38. Das liegt daran, dass der taktile Bump schon so einen relativ hohen Widerstand hat und man deswegen keine so hohe Operating Force hat. Der Pre-Travel und Total Travel ist so gut wie gleich, nur der Pre-Travel der Yellows ist halt 0,1 mm niedriger, deswegen löst er eben 0,1 mm früher aus, was am Ende aber auch ziemlich egal ist. Insgesamt gab es vom normalen Cream Switch zu dem Cream Pro Switch 6 verschiedene Updates. Einmal wurden es von 3-Pin zu 5-Pin Switches, das heißt die Switches, also die Pro Switches, halten besser im PCB. Dann es gab noch eben den staubdichten Stem, also mit dieser Box darum herum, das heißt es gibt weniger Stem Wobble. Dann wurde der Phosphorkupfer zu legiertem Kupfer umgewandelt, also eben dieses Leaf innen drin, was den Kontakt herstellt, und die Silberkontakte wurden zu Palladiumgold aufgerüstet, also die beiden Pins unten, die ins PCB gehen. Dann diese Schienen rechts und links, wo der Stem durchgeht, die wurden geloopt, und die Switches wurden 2 € teurer als die normalen Creams. Was Stem Wobble angeht, sind wir gut aufgestellt mit dem Switch, denn er wackelt nur ein bisschen nach rechts und links und nach vorne und hinten, denn dort sind nur sehr kleine Abstände vorhanden. Das einzige, was man so besonders bemängeln könnte vielleicht, wäre, dass der Switch in der Plate ein bisschen wackelt, denn es sind eben keine 5-Pin-Switches, sondern nur 3-Pin-Switches, die nicht noch extra mit den 2 Pins im PCB gehalten werden. Aber da es die 3 Pins eh nicht mehr gibt, kann man einfach die Pro-Switches kaufen, denn die haben ja 5. Für mein Empfinden sind die Switches besser als die Gateron Pro Yellows, die ja lange die besten im Budget waren, und hier bekommen wir einfach ein paar schöne, smoothe Switches, die einen leichten, aber angenehmen Scratch haben und sich auch gut anhören, egal ob nicht loopt oder loop. Unloopt kann man sie tatsächlich auch gut nehmen, aber loopen würde ich eher mal machen, da es einfach nur ein paar Stunden Arbeit sind und sich am Ende deutlich lohnt. Also, die Akku Cream Switches sind in Stock erhältlich, gut und kosten nicht viel, was will man mehr. Alle Links sind wie
wie immer in der Beschreibung und bald kommt übrigens auch noch ein Video zu einer neuen Akko ISO-D-Tastatur und damit adios.